Hallo, liebe Leute, seid alle gegrüßt zu einem neuen Teil in dieser Serie. Und da legen wir doch direkt los. Ehrlich währt am längsten. Eifersucht ist eine Leidenschaft, die mit Eifersucht was Leiden schafft. Eigner Herd ist Goldes wert. Eigenlob stinkt, Freundeslob hinkt, fremdes Lob klingt. Eile mit Weile. Ein Advokat und ein Wagenrad wollen geschmiert sein. Ein Apfel am Dach hält den Doktor in Schach. Ein Bauer zwischen zwei Advokaten ist ein Fisch zwischen zwei Katzen. Ein blindes Huhn findet auch mal ein Korn. Ein Brand alleine brennt nicht lange. Ein Fremder bringt sein Recht mit sich. Ein Freund, ein guter Freund, das ist das Beste, was es gibt auf der Welt. Ein freundlich Angesicht ist halbe zuge. Was ist das denn? Nee, den Spruch lasse ich jetzt mal, den sage ich nicht auf, der ist ja irre. Nein. Ein gebranntes Kind scheut das Feuer. Ein Glas Wein auf die Suppe ist dem Arzt ein Taler entzogen. Ein gutes Gewissen ist ein sanftes Ruhekissen. Ein gutes Turnierpferd springt nicht höher, als es muss. Ein halber Christ ist ein ganzer Mist. Ein jeder kehre vor seine eigene Türe. Ein jeder ist seines Glückes Schmied. Ein jeder nach seiner Art. Ein junger Arzt muss drei Kirchhöfe haben. Ein Lächeln ist die schönste Sprache der Welt. Ein Leben wie ein Leben wie eine Hühnerleiter, kurz und beschissen. Ein leerer Topf am meisten klappert, ein leerer Kopf am meisten plappert. Ein leichter Schlag auf den Hinterkopf erhöht das Denkvermögen. Ein Mann ist stets so jung, wie er sich fühlt, aber keineswegs so bedeutend. Ein Mensch ohne Bildung ist ein Spiegel ohne Politur. Ein Narr fragt mehr, als 10 Weise beantworten können. Ein reines Gewissen ist ein sanftes Ruhekissen. Ein rollender Stein setzt kein Moos an. Ein schlafender Fuchs fängt kein Huhn. Ein schlechter Theologiestudent gibt allemal einen guten Juristen ab. Ein Schwab wird erst mit 40 gescheit. Also, ein Spatz in der Hand ist besser als die Taube auf dem Dach. Ein Streichholz bricht 30 aber nicht. Ein treuer Hund, ein braves Pferd sind mehr als 1000 Männer oder Frauen wert. Ein Unglück kommt selten allein. Ein voller Bauch studiert nicht gern. Ein Weg entsteht, wenn man ihn geht. Einbildung ist auch eine Bildung. Eine Dame ist eine Frau, deren Anwesenheit zur Folge hat, dass sich die Männer wie Herren benehmen. Eine große Kuh bringt selten mehr denn ein Kalb. Eine kleine Meise brütet auf einmal wohl 10 Junge aus. Eine Hand wäscht die andere. Eine Krähe hackt der anderen kein Auge aus. Eine Kuh macht Mu, viele Kühe machen Mühe. Eine Schwalbe macht noch keinen Sommer. Einem geschenkten Gaul schaut man nicht ins Maul. Einem nackten Mann kann man nicht in die Tasche greifen. Einen alten Baum verpflanzt man nicht. Einer, der schreit, hat schon verloren. Einer spinnt immer. Einer trage des anderen Last. Einer zahlt immer drauf. Einmal findet jeder seinen Meister. Einmal ist kein Mal. Ein Pferd ohne Reiter bleibt ein Pferd. Ein Reiter ohne Pferd ist nur noch ein Mensch. Einsicht
ist der erste Weg zur Besserung. Ein Unglück kommt selten allein. Ein witziger Einfall wird besser als ein hitziger Ausfall. Elternliebe ist oft Affenliebe. Ende gut, alles gut. Entweder regnet es in Münster oder es läuten die Glocken. Geschieht beides gleichzeitig, ist Sonntag. Er gönnt ihm nicht das Schwarze unter den Fingernägeln. Erstens kommt es anders und zweitens als man denkt. Erst die Arbeit, dann das Vergnügen. Erst kommt das Fressen, dann die Moral. Erst schmeicheln, dann kratzen, das schickt sich nur für Katzen. Erst schmieren, dann privatisieren. Es friert im dicksten Winterrock der Säufer und der Hurenbock. Es geschehen noch Zeichen und Wunder. Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt nur falsche Kleidung. Es gibt nichts Gutes, außer man tut es. Es hat alles ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Es soll halt nicht so sein sollen. Es ist alles Jacke wie Hose. Es ist besser geritten als hoffärtig gelitten. Es ist besser Gewissen ohne Wissen als Wissen ohne Gewissen. Es ist ein albern Schaf, das dem Wolf beichtet. Es ist etwas faul im Staate Dänemark. Es ist kein Topf so schief, er findet doch seinen Deckel. Es ist leichter, sich zu entschuldigen, als vorher um Erlaubnis zu fragen. Es ist nicht alles Gold, was glänzt. Es ist nicht gut, wenn die Bänke auf den Tisch hüpfen wollen. Es ist noch kein Meister vom Himmel gefallen. Es kommt alles, wie es kommen soll. Es lässt sich gut gackern, wenn andere Leute Hühner die Eier legen. Also nochmal, es lässt sich gut gackern, wenn anderer Leute Hühner die Eier legen. Es nimmt kein Schlachter dem anderen eine Wurst ab. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Es zu einer Stadt Städte bringen. Ne, das ist ja komisch, es zu einer Stadt Städte bringen. Ja, das ist ein Sprichwort, aber das haut nicht richtig hin. Das ist ja eher ein Ratschlag. So, was haben wir dann da? Essen und Trinken hält Leib und Seele zusammen. Et hätt noch immer Jod, hier Jange. Et kütt wie et kütt. Etwas brennt mir auf den Nägeln. Jawohl, das war's. Und mir brennt auch etwas auf den Nägeln, dass ihr den nächsten Teil nämlich anseht. Alles Liebe und Gute erstmal. Tschüss.